Game of Thrones-Star Kit Harington wird seine Freundin und frühere Serienpartnerin Rose Leslie heiraten. Nach langen Spekulationen hatten die beiden ihre Verlobung in der britischen Tageszeitung Times bekannt gegeben. Die beiden Schauspieler lernten sich bei Dreharbeiten für die Fantasy-Serie 2012 kennen. Schon dort spielten sie ein Liebespaar. Während Leslie die Serie nach zwei Jahren verließ, bleibt Harington weiter einer ihrer beliebtesten Stars. Gegenüber der italienischen Vogue hatte Harington im vergangenen Jahr gesagt, dass es sehr leicht war, sich am Set in Island in Leslie zu verlieben. Erst vor einem Jahr waren die beiden erstmals öffentlich als Paar bei den Olivier Awards aufgetreten. Wann die Hochzeitsglocken läuten werden, haben die beiden noch nicht bekannt gegeben.